Also Leute, das Video ist auf jeden Fall stabil gewesen. Es war ja der blaue S2 gewesen und jetzt haben wir hier noch einen roten S2. Beide sind Avance auf jeden Fall. Sehr, sehr geil. Bewertung spricht auf jeden Fall für sich. 21 Leute haben nicht gegönnt, immer dasselbe. Dazu sage ich nichts mehr. Ich würde mal sagen, wir geben uns das Video und let's go. Sound ist krank. Digga, einfach krank. Geiles Kennzeichen. Digga. Einfach geiles Auto. Das ist einfach Kult. Geil. AU S2. Krankes Kennzeichen. Ich höre. Sehr, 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 sehr geil. Die Felgen sind sehr gut. Und ja, jetzt könnt ihr euch mal hier den Sound. Der Turbo, Digga. Krank. Mann, der Sound ist zu krank. Das Auto ist so geil. Ich feiere das Auto so heftig. Es zaubert euch einfach automatisch ein Lächeln ins Gesicht. Wisst ihr, was ich meine? Digga, man kann es nicht haten. Es geht gar nicht. Krank, krank, krank. Ich bin im Letzt, was heißt im Letzt? Ist schon ein bisschen länger her, bin ich auch auf der Autobahn gewesen. Es war zwar ein S4, aber Digga, die sind laut auf Volllast. Also, da geht gut was. Sound ist auch krank, also, ja. Oh, einfach geil. Okay, okay. Also der schießt ja auch Flammen. Wie viel Leistung hat denn der überhaupt? Der blaue hatte 600. Auf was ist der hier abgestellt? Wie detailliert hier alles auflisten. Aber hier steht nicht, auf wie viel Leistung der fährt, oder? Also entweder habe ich es jetzt überlesen oder ich weiß auch nicht. Keine Ahnung. Ich denke, ich würde den am schönsten finden in schwarz. Also wir können uns noch ein Video anschauen. Ich habe eins gefunden in schwarz. Wie gesagt, wir haben ja den blauen uns angeschaut. Ich muss sagen, der rote sieht geiler aus als der blaue. Aber wenn wir den schwarzen sehen, schwarz ist einfach immer geil. Wisst ihr, was ich meine? Schwarz geht immer. Digga, schwarz Metallic. Schöne Flamme, ja. Klingt einfach geil, Digga. Was willst du sagen? Krank. Geiles Video. Also wie gesagt, hat mir auf jeden Fall sehr, sehr gut gefallen. S2 ist ein geiles Auto. Und hier ist auf jeden Fall auch schon der schwarze. Ich würde sagen, wir geben uns den schwarzen. Und dann sagen, let's go.